Hallo zusammen, ich bin der Bädel Schüppbach, Shoppleiter vom Bike Shop in Thun. Uns heute Gewerkstatt-Tipp ist die korrekte Montage eines Felgenbandes. Ich nehme das Rädchen, das neue Felgenband, das Hochdruck-Felgenband, gehe gleich das Ventilloch suchen. Wenn ich das Ventilloch gefunden habe, beginne ich mit dem Loch an. Nehmen wir einen grösseren Schraubenzieher, der schön durch das Felgenloch passt. Für das Ganze kann ich es ausrichten. Das Felgenband schön drüber spannen. Ich kann den Schlüssel wieder rausnehmen. Wenn es jetzt noch nicht schön eingemittet ist, gehen wir mit einem feinen Schraubenzieher wieder etwas drunter. Und in dem, also ganz fein, ohne grosse Felgen zu berühren, das Felgenband so hin und her schieben. und ausrichten, was dann perfekt eingemittet ist. Voilà! Sehr, sehr einfacher Trick, der sich bewährt, dass das Ventil immer schön gerade drinnen bleibt, dass es dann nicht abgerissen wird. Viel Spass damit! Komplett! Ja, du bist. Jangan, ich habe nicht mehr Sinn gemacht. Ich habüne mich ausgewertet und mache mich zurückgeschçosst.